Vishama Pada Malasana ist die Gelande mit unterschiedlich hohen Beinen. Setz dich in die Hockhaltung hin, gib die rechte Ferse auf den Boden, gib die linke Ferse nach oben, stütze dich leicht mit der rechten Hand auf den Boden und drehe dich leicht nach links. Das ist Vishama Pada Malasana, eine schöne Drehübung und auch eine gute Übung, um die Flexibilität im Fußgelenk zu kultivieren.